Die Geschichte des Drogenhandels beginnt mit dem Machtstreben des Britischen Empires, der Geldgier zweier Unternehmer, die heute noch eine Säule des Welthandels sind, und einer süchtig machenden Substanz. Ritzt man die Kapsel des Schlafmonds an, tritt ein Saft hervor, den die Einheimischen Saft der Götter nennen. Er fördert Kartelle, politische Parteien, Korruption. Er diktiert Geopolitik, stigmatisiert ganze Bevölkerungsgruppen und zerreißt Familien. Weltweit wird keine Statistik darüber geführt, wie viele Tote es gibt. Circa 1790, das britische Empire liberalisiert die Welt. Indien wird zu einer Schatztruhe für England durch Baumwolle und Tee. In Benares wächst der beste Mohn der Welt. Anbau und Ertrag werden optimiert. Die Hoffnung der Briten: sie können sich damit Zugang zum größten Markt der Welt erzwingen, nämlich China. China verkauft Tee und Porzellan zu horrenden Preisen. China ist die entwickelste Konsumgesellschaft der Welt. Die brauchen nichts, sie haben alles. Die Eliten rauchen zur Entspannung Kampfer, manchmal Safran und irgendwann auch Opium. Das Opiumrauchen durchzieht die ganze Oberschicht Chinas. Entsetzt verbietet der Kaiser das Opiumrauchen. Mit dem Verbot einer süchtig machenden Substanz und der Geldgier des britischen Empires beginnt die Geschichte des Drogenhandels. Die britische Krone hat freie Unternehmer mit dem Opiumhandel beauftragt. Die gierigsten waren William Jardine und James Matherton. Sie verladen tausende Kisten Opium in der Bucht von Canton. Dort bestechen sie Zöllner und Hafenbeamte. Sie liefern ihre Waren direkt an die Triaden, eine geheime Organisation, die den Kaiser stürzen möchte. Diese Herren mit den bestickten Westen und lackierten Schuhen erfinden im Auftrag der britischen Krone den Drogenhandel. 1839 lässt der Kaiser tausende Schmuggler verhaften. Ein hoher Beamter lässt 20.000 Kisten Opium verbrennen. Jardine und Matherton wenden sich an die britische Regierung und erhoffen so, dass sie sich Zugang zu 1/3 der Weltbevölkerung verschaffen können. Großbritannien startet im Namen des Profits die Opiumkriege. Als Folge dieses Krieges gibt es eine vernichtende Niederlage für die Chinesen. Die Chinesen müssen infolge ihrer Niederlage einen äußerst ungerechten Friedensvertrag zustimmen. China war jahrhundertelang unabhängig und ist nun ein Opfer des Imperialismus. Nun muss das Opium legalisiert werden und China muss sich dem Handel öffnen. Die Insel Hongkong geht infolge dieses Krieges an die Briten und wird zu einer Drehscheibe des internationalen Opiumhandels. Einhergehend mit einer Verdopplung auf 5.000 Tonnen Opium pro Jahr. Zur Abwicklung des Drogenhandels wird eigens eine Bank gegründet, die HSBC, die Hong Kong Shanghai Banking Corporation, heute noch eine der größten Banken der Welt. Jardine ist heute noch eine Säule des Welthandels, eine der größten Unternehmen und das erste Unternehmen auf der Welt, das mit Drogenhandel reich wurde. Als Folge des verlorenen Krieges gibt es massive Unruhen in China und um den totalen Kollaps der Wirtschaft zu verhindern, steigen die Chinesen nun offiziell in den Mohnanbau ein. Als Folge der Grenzöffnung verlassen Millionen Chinesen das Land. Sie gehen nach Amsterdam, London, New York und San Francisco. Dort werden sie gnadenlos als Tagelöhner ausgebeutet. Mit der massenhaften Flucht aus China verbreiten sie die Praxis des Opiumrauchens in den Randexistenzen dieser Welt. Die Mächtigen in ganz Europa träumen nun auch von Kolonien und der Schlüssel dazu wird Opium. Frankreich möchte in Indochina eine moderne westliche Zivilisation etablieren, baut Straßen, investiert massiv in die Infrastruktur. Mit der Folge, dass kurze Zeit später die Kassen leer sind. Die einzige Möglichkeit, die die Franzosen sehen, ist der Verkauf von Opium. Frankreich kauft in China und Indien den Grundstoff Opium und lässt diesen in einer modernen Fabrik in Saigon zu einem hochraffinierten, sauberen, standardisierten Produkt umarbeiten. Es ist das erste standardisierte Konsumprodukt der Welt. Nun kann man in Tausenden von Buden Rohopium, RO-Opium kaufen. RO wird zum ersten Markenzeichen für die Opiumverwaltung Régie Générale de l'Opium. Um die Monopolstellung des Staates zu erhalten, wird der Verkauf von Opium illegalisiert.
Nun steht es unter Strafe, Opium weiterzugeben, damit der französische Staat sein Monopol erhalten kann. Je mehr Süchtige in der Kolonie, desto höher die Einnahmen. 1/3 der Gesamteinnahmen Frankreichs kommen nur aus dem Opiumhandel der Kolonie. Andere Kolonialmächte kopieren dieses Geschäftsmodell. Die Briten, die Spanier, die Holländer gründen eigene Staatsbetriebe. Die Opiumindustrie läuft bis zum Ende des Zweiten Weltkriegs auf höchsten Touren. Noch nicht einmal der Krieg führt dazu, dass 1 Tonne weniger ausgeliefert wird. Millionen von Menschen werden in die Sucht entlassen. Im 20. Jahrhundert wird China noch vor Indien zum größten Opiumproduzenten der Welt. Shanghai verdrängt Hongkong als Metropole des Opiumhandels. Die Europäer kontrollieren ganze Viertel, sogenannte Konzessionen. In Shanghai gibt es 2 verschiedene Sorten Opium. Ein braunes, billiges für die Armen und ein weißes, hochraffiniertes Produkt für die Jugend der Oberschicht. 13 Millionen Chinesen sind nun opiumsüchtig. Es folgt erneut eine massive Verbotskampagne des chinesischen Staates, der chinesischen Regierung, des Kaisers, aber die Europäer ignorieren das und verdienen glänzend daran. Die Chinesen, clever wie sie sind, denken sich, naja, wir werden wohl nicht gegen die Europäer siegen können, wir können sie militärisch nicht davon abhalten, hier unsere Opiumverbote auch einzuhalten. So wenden sie sich an den kommenden Hegemon auf der Welt, die USA. 1909 wird in Shanghai der erste Welt-Opium-Kongress abgehalten unter Beteiligung der USA. Nun schließen sich auch alle Europäer zu einem Kartell zusammen und wollen natürlich die Produktion nicht drosseln. Als die Sucht langsam die Oberschichten, die Jugend der Europäer erreicht, lenken die Europäer ein. Zu Anfang des 20. Jahrhunderts gibt es die Erfindung der Opiumsynthese namens Morphium. Etwa in dieser Zeit finden auch große Pandemien statt, wie Tuberkulose, Typhus und Cholera. Genau in dieser Zeit können wir übrigens dieselbe Entwicklung von aufkommenden Fake News feststellen. Bereits 1850 wurden in Deutschland während der Cholera-Epidemie Fake News verbreitet. Diese Fake News haben zum Beispiel aus Seiten der Oberschicht so geklungen wie: Die Unterschicht, die ist ja so dreckig, die sind halt schmutzig, die sind von Gott sozusagen in diese Welt so hineingeworfen. Das ist ja kein Wunder, dass sie Krankheiten verbreiten. Und auf der anderen Seite haben die armen Schichten gesagt, es sei eine Verschwörung der reichen Schichten, um die Armen zu dezimieren. In dieser Zeit ist Morphium aber immer noch frei in Apotheken erhältlich. Kleine Anmerkung am Rande: Durch die Opiumsynthese, das Morphium, ist 1850 das erste Mal der Zeitpunkt in der Geschichte der Menschheit erreicht, wo der Mensch sich entscheiden kann, keine Schmerzen zu empfinden. Heinrich Emanuel Merck macht ein großindustrielles Verfahren möglich, der Opiumsynthese zum Morphium, heute noch der 5. größte Pharmakonzern der Welt. 1881 werden 10 Millionen Dosen Morphium auf amerikanischen Schlachtfeldern verteilt. Als Gegenmittel zur Morphiumsucht wurde ein neues Präparat vermarktet, nämlich Kokain. Kokain, ein Erfolgsprodukt, in Salbentees zum Rauchen, in Coca-Cola, frei erhältlich, zum Zeitvertreib, insbesondere für eine reiche, gelangweilte Oberschicht, sehr attraktiv. Kokain wird öffentlich in Anzeigen beworben, man müsse es nehmen, es sei ein ganz tolles Produkt, man fühle sich danach direkt besser. Mit dem Aufkommen von großindustriellen Verfahren werden Drogen immer billiger. Bayer hat den größten Marketingtrick der Zeit angewandt und dadurch das erfolgreichste Produkt der Welt entwickelt. Das Patent für Acetylsalicylsäure lag bei einem anderen Konzern, also hat sich Bayer einen Marketingtrick einfallen lassen. Sie haben ASS mit einem Markennamen versehen und somit einen Welthit in der Pharmaindustrie gelandet, nämlich Aspirin. Um diesen Welthit sozusagen noch einmal zu erzeugen, haben sie selbst ein Produkt entwickelt, ein Hustensaft, garantiert ohne Nebenwirkung, für kleine Babys, für Koliken, für jede Form von Schmerzen. Und diesem Saft haben sie einen Namen gegeben, die Göttin, Heroin. Heroin
ist eine Marketingerfindung von Bayer. Bayer hat den ersten Test sehr wohl gesehen an Hunden, das es schwerst abhängig macht. In den USA bereits seit einigen Jahren eingesetzt, schätzen wir circa in dieser Zeit etwa mit 12 Millionen Abhängigen. Kleine Randanmerkung: Kein anderer Konzern dieser Welt wäre so diabolisch gewesen, Monsanto zu kaufen. Bayer sehr wohl. 1909. Die USA verbieten den Import von Opium. Kokain, Heroin, Morphium werden unter Rezeptpflicht gestellt. Es ist also nur noch zu medizinischen Zwecken erlaubt. In dieser Zeit herrscht zum ersten Mal die Vorstellung, dass ein Staat sich um die Gesundheit des Volkskörpers zu kümmern hat. Das Kalkül dahinter war: Wenn es Kranke und Abhängige gibt, dann können diese nicht Kriege auf dem Schlachtfeld ausfechten. Also müssen wir Vorsorgeprogramme erschaffen, wie zum Beispiel Impfungen, um die Wehrfähigkeit zu erhalten. Die Gesundheit des Einzelnen spielte keine Rolle. Nun ist weltweit erfolgreich der Handel eingedämmt und nur noch auf staatlicher Ebene möglich zu medizinischen Zwecken. In diese Lücke springen nun die ersten kommerziellen privaten Drogenhändler der Welt. Der erste Drogenboss dieser Welt war eine Frau, La Nacha. Ignacia Yasso de González war der erste professionelle Drogenboss dieser Welt. Sie hat über 40 Jahre zwischen Ciudad Juárez und den USA geschmuggelt. Keiner ist auf diese Frau gekommen.